Diesmal kommen die gute Frau nicht besser. Einen guten Tag wünsche ich. Möget ihr. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Diese Stadt geht mir wirklich an die Nieren. Die man überhumert. Hey, Mamuschka, da bin ich wieder. Ich hoffe, ihr habt gute Nachrichten. Selbstverständlich. Das sagt mir nicht viel. Das Einzige, was Sabjorns Partner identifizieren könnte, ist dieses seltsame kleine Symbol. Unten fliegen die Fetzen. Nun, für wen dieses geheimnisvolle Zeichen auch steht, der Betreffende wird es noch bereuen, dass er sich auf einen Krieg mit mir eingelassen hat. Diese Information solltet ihr unverzüglich der Diebesgilde überbringen. Kommen wir zur Bezahlung. Ich glaube, dies werdet ihr für eure Dienste für mehr als angemessen halten. Mehr als angemessen, was krieg ich denn? Ein Elfenschwert, toll. Das hat sich gelohnt. Ich glaube, wir sind fertig. Oh, was ist passiert? Ja, bumm, steht da so, oder wie? Entschuldigt, aber eine Rauferei geben zwischen den Besoffenen, oder wie? Ich traue. Schnappt euch eine Flasche und feiert mit mir. Wer feiert? Wohl, Wolf. Ja, ihr feiert immer. Es ist mir immer ein Vergnügen, wenn ihr in meinem Windschatten bleibt. Meister Brynjolf. Da mach ich mit dort durch. Das war jeder Kasperl. Und der Brynjolf, der drüben, oder wie? Nun, Freund, dann wart ihr also ein Räuber. Bumm, wie schaut denn aus? Habt ihr den Brynjolf gesehen? So, da liegt der Heuler. Wie wäre es mit etwas Arbeit, oder wollt ihr lieber den ganzen Tag ziellos herumlaufen? Delvin und der Brynjolf nicht da. Toll. Hört mal, ich muss das jetzt wissen. Was läuft zwischen Dieser Depp eines Brynjolfs. Hättet ihr kurz Zeit? Ich wollte euch etwas sagen. Wer möchte was sagen? Ja, eine Minute sollte ich in. Ihr wollt mit mir reden? In Ordnung. Geht da herum? Ihr wollt mit mir reden? In Ordnung. Zersplitterte Flasche. Ja, wie jetzt? Da unten. Der bescheuert. Ja, eine Minute sollte ich entbehren können. Was wollt ihr? Da ist mein Mörser von der Brynjolf. Ich hoffe, es ist wichtig. Ich habe ziemlich viel zu tun. Ihr braucht etwas? Wollt ihr ein besserer Schütze werden? Ah, da is er. Tun die da erinnert. Sag mal, ich hab da lauter Drohnen schon. Aber e bissel schlecht, oder? Die Meistertruhe. Wobei, es geht. Ein Meister wie ich, der kann das. Da schaut er, der Brynjolf. Man erzählt sich, dass der arme Sabjorn in Weißlauf im Gefängnis sitzt. Genau. Nun versteht ihr langsam, wie unser System funktioniert. Laut Maven habt ihr dort noch etwas anderes entdeckt. Ist es für die Gilde von Bedeutung? Dann kann es kein Zufall sein. Erst Aringoth und nun Sabjorn. Jemand versucht uns auszuschalten, indem er einen Keil zwischen Maven und die Gilde treibt. Mercer glaubt, diesen neuen Dorn in unserem Auge identifizieren zu können. Er will sich sofort mit euch treffen. Ich an eurer Stelle würde mich beeilen. Ich habe ihn noch nie so wütend gesehen. Wütend? Der mal nicht wütend? Ein einfältiger Halunke. Scheiße, aber nicht aufgestiegen. Meister Mercer, wo is er? Der damische Hund, da is er. Ah, da seid ihr ja. Ich habe meine Kontakte zu den Informationen befragt, die ihr aus Gut Goldenglanz beschafft habt, aber mit diesem Symbol kann niemand etwas anfangen. Offenbar versucht unser Gegenspieler, uns indirekt aufzureiben, indem er Maven Schwarzdorn verärgert. Sehr gerissen. Sie verfügen über umfangreiche Mittel und bleiben seit Jahren unerkannt. Ich bin beeindruckt, dass Sie es so weit geschafft haben. Verwechselt meine Bewunderung aber nicht mit Nachlässigkeit. Unser Erzfeind wird teuer bezahlen. Weil Sie trotz all Ihres Prahlens und Planens einen Fehler gemacht haben. Das Pergament, das ihr besorgt habt, erwähnt einen Gajolai. Laut meinen Quellen ist das ein alter Deckname eines unserer Kontaktmänner. Sein wirklicher Name ist Gulum Ei, ein schleimiger Dreckskerl. Gulum Ei ist unser Maulwurf bei der Ostkaiserlichen Handelsgesellschaft in Einsamkeit. Ich wette, dass er beim Verkauf von Gut Goldenglanz als Mittelsmann beteiligt war und dass er uns zu unserem Käufer führen kann. Geht da raus, macht ihm Druck und schaut, was ihr herausfinden könnt. Wenn ihr Fragen habt, solltet ihr vor der Abreise noch mit Brynjolf reden. Brynjolf. Aringoth war töricht zu glauben, dass er damit durchkommen könnte. Pass auf, wie kommen wir raus? Brauch ich en Brynjolf? Mit unserer Kontaktperson in Weißlauf zu reden, Brynjolf. Tut mir leid, warte mal. Ich kann gar nicht glauben, dass Gulum Ei in all das verwickelt ist. Dieser Argonier könnte seinen Schwanz nicht mit beiden Händen finden. Versteht mich nicht falsch. Er könnte einem Bettler den letzten Septim abnehmen. Aber der Allerhellste ist er nicht. Er ist eine der stursten Echsen, die ich je getroffen habe. Das wird keine leichte Aufgabe. Ihr müsst ihn bestechen. Nur so bekommt ihr seine Aufmerksamkeit. Wenn das nicht funktioniert, folgt ihm und seht, was er macht. Wie ich Gulum Ei kenne, wächst ihm alles über den Kopf. Das könnt ihr als Druckmittel benutzen. Das ist wohl wahr. Und mit seinem Zugang zur Ostkaiserlichen Handelsgesellschaft wird sich das für uns auszahlen. Falls es nicht klar sein sollte, wir wollen nicht, dass ihr ihn tötet. Bleibt ihm erst einmal auf den Fersen. Dann wird er irgendwann einen Fehler begehen. Viel Glück in Einsamkeit. An Gulum-Ei soll ich nicht umbringen. Na gut, das kann ich nicht garantieren. Aber erinnert ihn daran, wer wir sind. So, wie schaut's denn aus? Haben wir noch was? Irgendwas, wo wir aufsteigen könnten. Mortal. Mortal is ein bissel schlecht, gell? Der Rostleif, wart einmal. Blick mich um. Könnte ein bissel dauern, wenn wir die nötigen Punkte zusammen haben zum Aufstieg. Möcht der was? Möcht er nix? Ich kann nicht gut schlafen. Egal wie viel Alkohol ich in Ich glaub, der muss grad. Was ist los? Drachen? Ich glaube nicht an das. Das ist die erste gute Nachricht, seit ich vor einem Jahr die Segel gesetzt habe. Hier ist euer Anteil. Bis zum nächsten Mal. 1250, jawohl. Der Meister Rustleif. Ja, wir sagen, bei dem machen wir Pause, hä? Eure Haut ist schneeweiß. Wenn's möglich ist. Fürchtet ihr euch etwa? Niemand in Dämmerstern. Ich weiß ja nicht, was die Rotwardonen an Büchern finden, aber meine Seherin wird sich sehr darüber freuen. Danke. Lasst mich euch ein paar Schmiedetechniken zeigen. Also gut. Bei den Göttern, ich bin so müde. Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Morgen schmiede ich euch eine Waffe. Jetzt habe ich Deine Waffen kannst du selber schmieden. Ich helfe meinem Gatten Rust. Eure Augen gefallen mir nicht. In ihnen liegt ein schlimmes Verlangen. Okay, Leute, bevor wir die nächste Stufe erreichen, wird ein bissel dauern. Das heißt, wir machen eine Pause. Und die machen wir. Wo gehen wir da hin? Erandur. Wart einmal. Wir haben doch eine Kneipe, oder? Irgendwo. Beithild. Wer hast denn du? Das Silus. Da is er. Ja, wart einmal. Die Leute wird nicht noch. Wir machen eine Pause, haben wir gesagt. Ich habe schon viel von euch und eurem Süßholzgeraspel gehört. Ich kann. Vom windigen Gipfel. Da gibt's eine Pause. Mögen die Götter euch bestrafen. Es ist eines der ersten Lieder, das ich gelernt habe. Geh mal da rein. Ragnar der Rote. Oh Gott. Freunde, da würd ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus. Also, wer hat vor 20 Jahren doch gleich den Sohn des Jarl entführt? Doch still ward der Rote, kein Wort mehr er sagt.